Heute zeigen wir Ihnen, wie Sie den Quadrocopter X4 verkabeln. Für den ersten Schritt benötigen Sie 4 Fahrtenregler, 4 Landefüße, 4 M3-Schrauben, 4 Motoren, 12 M3-Schrauben, Schrumpfschläuche und das Chassis. Zuerst befestigen Sie die Landefüße mit M3-Schrauben an den Auslegern. Nun verlöten Sie die Anschlüsse des Motors mit den Anschlüssen des Fahrtenreglers. Diesen Vorgang wiederholen Sie bei den anderen Motoren. Anschließend verschrauben Sie die Motoren über jeweils 3 M3-Schrauben mit den Auslegern. Für den zweiten Schritt benötigen Sie Schrumpfschläuche, den Dienst-T-Plug-Stecker, Kabelbinder, den Klettkabelbinder, das Klettband, eine rote Silikonlitze und eine schwarze Silikonlitze. Zunächst löten Sie alle Masseleitungen und alle Spannungsleitungen der Fahrtenregler jeweils zusammen. Des Weiteren löten Sie noch eine Zuleitung an und führen diese durch das Mittel- und Lower Deck. Im Anschluss löten Sie an die Zuleitung den Dienst-T-Plug-Stecker an. Anschließend fixieren Sie die Fahrtenregler mit Kabelbindern. Nun ziehen Sie den Klettkabelbinder ein und bringen einen Streifen Klettband am Lower Deck an. Für den dritten Schritt benötigen Sie die CC3D-Flugsteuerung, 4 Abstandshalter, 4 M3-Schrauben, 4 M3-Muttern und 8 Gummidämpfungsringe. Nun schieben Sie die M3-Schrauben durch das Mitteldeck und setzen jeweils einen Abstandshalter und einen Gummidämpfungsring auf. Zunächst setzen Sie die Flugsteuerung und nochmals Dämpfungsringe auf. Beachten Sie hier, dass der Pfeil an der Flugsteuerung in Flugrichtung zeigen muss. Anschließend schrauben Sie die 4 Muttern auf. Für den vierten Schritt benötigen Sie Schrumpfschläuche, die Dienst-T-Plug-Kupplung, das Klettband und den Akku. Zunächst löten Sie die beiden Leitungen des Akkus an die Kupplung an und versehen die Lötstellen mit Schrumpfschläuchen. Zuletzt bringen Sie einen Streifen Klettband auf der Rückseite an. Nun ist der Quadrocopter vollständig verkabelt.
Vielen Dank fürs Zusehen und noch viel Spaß mit Ihrem neuen Quadrocopter Rapitus X4. Ihr Team von Pollen Elektronik.